Hört alle her! Das Verrätertor bleibt auf Befehl des Barons bis morgen früh geschlossen. Warum sperren Sie uns ein? Ich verstehe das nicht. Ich bin ja auch kein Politiker. Damit die Armen nicht auf dumme Gedanken kommen. Es fehlte noch, dass der König... Hey, hey, hey! Wo soll's denn hingehen? Sperrstunde! Die Stadt abzuriegeln hält die Schwermut auch nicht auf. Wir sitzen nur auf dem Sargdeck. Du hast mir gerade einen weiteren Tag in diesem Loch gekauft. Jede Nacht derselbe Albtraum. Es wird spät. Hoffentlich ist das nicht die Schwermut. Hört alle her! Das Verrätertor bleibt auf Befehl des Barons bis morgen früh geschlossen. Warum sperren wir uns ein? Ich verstehe das nicht. Ich bin ja auch kein Politiker. Damit die Armen nicht auf dumme Gedanken kommen. Hey, hey, hey! Wo soll's denn hingehen? Sperrstunde! Die Stadt abzuriegeln hält die Schwermut auch nicht auf. Wir sitzen nur auf dem Sargdeck. Du hast mir gerade einen weiteren Tag in diesem Loch gekauft. Ich fühle mich nicht besonders. Die Straßen sind nicht mehr sicher. Ich muss schlafen.